Wie wäre es mit einer Blow-Up-Folge über Françoise Hardy? Vor kurzem erschien ein Buch von Marie-Dominique Lelièvre über die Sängerin. Und das hat uns Lust gemacht, nochmal über die erfolgreiche Beziehung zu sprechen, die Françoise Hardy immer zum Film hatte. Beginnen wir zunächst mit einer Anekdote. Dieses Scopiton-Video von Tous les garçons et les filles, dem Vorfahren des Videoclips, wurde von Claude Lelouch ein paar Jahre vor seinem Kinodebüt mit Ein Mann und eine Frau gedreht und beweist bereits seine Vorliebe für Wirbel und Rausch. Was noch? Nun, Françoise Hardy ist manchmal auf der Leinwand erschienen. Zum Beispiel in ein paar Musicarelli, italienischen Musikfilmen aus den 60er Jahren. Wie hier in I ragazzi del Aligalli, mit einer italienischen Darbietung von Premier Bonheur du Jour, das hier dementsprechend Il saluto del mattino heißt. Ansonsten war Hardy auch flüchtig, ganz in weiß gekleidet, in Masculin-Féminin. Oder Die Kinder von Coca-Cola von Jean-Luc Godard zu sehen. Aber auch im amerikanischen Film Grand Prix von John Frankenheimer als Freundin des Rennfahrers Nino. Oder auch in Was gibt's Neues, Pussy? Als Rathausangestellte, die das Glück von Peter O'Toole und Romy Schneider besiegelt. And yours, Madame? Carol Hildegard Werner. Etwas länger sah man sie in einer Nebenrolle in Ein Schloss in Schweden von Roger Vadim, nach dem Stück von François Sagan. Und auch in Une balle au cœur von Jean-Daniel Paulet, in dem sie sich die Hauptrolle mit Sami Frey teilt und zärtliche Annäherungen erlebt. Der aber vor allem im Café ein paar Gedichte sehr schön vorträgt. Comme une rivière amère en moi est le sang de ta blessure. Plus amère que le sang est ton baiser sur ma bouche. Ansonsten sind da ein paar Rollen, die nicht ganz welche sind. In Ein Hauch von Zärtlichkeit von Claude Lelouch sieht man Françoise Hardy Femme parmi les femmes von Francis Lay wieder im Fernsehen singen. Und in einem anderen Genre sieht man ebenfalls Françoise Hardy als Archivbild in den Jugendbildern und Erinnerungen, an die sich Rémy Girard in Die Invasion der Barbaren von Denis Arcand erinnert. Ah, j'ai couché très longtemps avec Françoise Hardy. Nous avons été très heureux ensemble. Was noch? Nun, in zahlreichen Filmen werden Lieder von Françoise Hardy zitiert. Besonders sollen Zitate einen Zusammenhang mit den 60er Jahren herstellen. Zum Beispiel Tous les garçons et les filles, das in Die Träumer von Bernardo Bertolucci in Paris im Mai 68 zu hören ist. Und in Projection Privée von François Le Terrier werden die frühen 70er Jahre mit einer Szene im Club zusammengefasst, in der L'amour en privé gespielt wird, das Serge Gainsbourg komponiert hat, von Françoise Hardy gesungen wird und zu dem Jane Birkin tanzt. Ansonsten liebt eine Schauspielerin Françoise Hardy ganz besonders, Nathalie Baye. Denn das Lied La Maison où j'ai grandi begleitet die Schwermut der Schauspielerin in Préjudice von Antoine Kuipers. Und ein paar Jahre zuvor in Schöne Venus von Tony Marshall hört man auch zur Schwermut im Bett nach dem Abschied von Samuel Le Bihan Le premier bonheur du jour. Dieses Beispiel erinnert uns daran, dass die Filmemacherin Toni Marshall Françoise Hardy ebenfalls liebt. Denn in dieser Schlüsselszene von er liebt mich nicht, toujours l'amour, singt Patrick Braudet das Lied Message personnel Sophie Marceau vor. Ah, tu connais ça? Si tu crois un jour que tu l'aimes, n'attends pas un jour, pas une semaine. Aber es gibt einen Filmemacher, der Françoise Hardy noch öfter zitiert hat. François Ozon. In Tropfen auf heiße Steine wird wieder die Schwermut von Malik Zidi vom Kultlied Träume aus Françoise Hardys deutscher Zeit begleitet. Träume, die bei Nacht entstehen.
Und in Acht Frauen spielt Isabelle Huppert bekanntlich am Klavier Message Personnel. Auch in Jung und Schön, aber darauf kommen wir noch zurück, werden die Gedanken von Marine Wacht von der Stimme Ardis hervorgehoben, hier von L'amour d'un garçon. Vergessen wir zur Krönung nicht den Clip Le Large, den François Ozon 2018 filmt und in dem der Filmemacher in einer Atmosphäre, die an Bergmanns Persona erinnert, seine Faszination für die Sängerin zum Ausdruck bringt. Kurz und gut, wenn man dann noch das Lied Commente di Radieu dazu nimmt, das Anna Kendrick und Blake Lively in Nur ein kleiner Gefallen hören, dann kann man sagen, dass Françoise Hardy im Film einfach überall ist. Und das hat uns wie immer Lust auf ein Ranking gemacht. Deshalb geht es jetzt los mit unserer traditionellen, subjektiven Top 5 der besten Liedzitate von Françoise Hardy im Film. Jedenfalls für uns. I was really caught up in the ambiance. Unsere Nummer 5. Beginnen wir mit einem der bekanntesten und schönsten Titel von François Hardy. Mon ami la rose. Das Lied eröffnet den neuen Film von Gaspar Noé, Vortex, aber den lassen wir Sie in echt im Kino entdecken, wo er in Frankreich im April erscheinen soll. Mon ami la rose ist auch 2019 in Die Familienfeier von Cédric Kahn in seiner ganzen Länge zitiert worden. Zu den Ausflügen im Wald von Emmanuel Bercot, einer abgeschiedenen Figur, wird das Lied erst gesungen und erklingt dann aus dem Off, bis das Grab des Vaters auf dem Familienfriedhof erreicht wird. Vois le Dieu qui m'a faite, me fait courber la tête, et je sens que je tombe, et je sens que je tombe, mon cœur est presque nu, j'ai le pied dans la tombe, déjà je ne suis plus. Tu m'admirais hier, et je serai poussière pour toujours demain. De choses et mon amie la rose est morte ce matin. La lune cette nuit a veillé mon amie. Moi en rêve j'ai vu éblouissante et nue son âme qui dansait bien au-delà des nues et qui me souriait. Crois celui qui peut croire. Moi j'ai besoin d'espoir, sinon je ne suis rien. Ou bien si peu de choses, c'est mon ami la rose qui l'a dit hier matin. Unsere Nummer 4. Es kommt nicht jeden Tag vor, dass wir franco-kanadische Filme erwähnen. Also los, denn Françoise Hardy hat mit ihrer Melancholie das Ende von gleich zweien begleitet. Erst einmal im bereits genannten Die Invasion der Barbaren mit dem Lied Amitié zur Lehre des Verschwindens. Beaucoup de mes amis sont venus des nuages, avec soleil et pluie comme simple bagage. Und dann in Nelly von Anne Aimant. Der Film erzählt vom tragischen Schicksal der Schriftstellerin Nelly Arcand. Ihr Verschwinden in der Unschärfe. Sie löst sich beinahe auf. Zum Lied Ma jeunesse fout le camp. Ma jeunesse fout le camp, tout au long d'un poème, et d'une rime à l'autre, elle va bras ballant. Ma jeunesse fout le camp, à la morte fontaine, et les coupeurs d'osiers moissonnent mes vingt ans. Nous n'irons plus au bois,
la chanson du poète, le refrain de dessous, les vers de Mirliton qu'on chantait en rêvant aux garçons de la fête. J'en oublie jusqu'au nom, j'en oublie jusqu'au nom. Unsere Nummer 3. Bleiben wir im französischsprachigen Teil Kanadas mit Xavier Dolan. Denn in Einfach das Ende der Welt untermalt er die Erinnerungen und Träume von Gaspard Huyel, der zu seiner Familie zurückgekehrt ist, mit einem Remake der Band Exotica vom Lied Une Mise Si Mise von François Hardy. Eine Szene, die uns heute natürlich in noch tiefere Melancholie stürzt. Unsere Nummer 2 betrifft das Lied Le Temps de l'Amour. In Meine geliebte Unbekannte von Hugo Gélin begleitet dieser Titel die Idylle zwischen Joséphine Japy und François Civil. Okay, okay, okay. Tu crois que c'est quoi mon morceau préféré? Aucune idée. Le Temps de l'Amour, François Hardy. Tu connais? Non. Aber wir erinnern uns natürlich auch, dass dieses Lied bereits die jugendliche Idylle zwischen Susie und Sam mit Schallplatte zum Beweis in Wes Andersons Moonrise Kingdom begleitete. I got sand in my mouth. Can you French kiss? I think so. Is there any secret to it? The tongues touch each other. Okay, let's try it. It feels hard. Do you mind? I like it. Tilt your head sideways. You can touch my chest. I
think they're gonna grow more. Und schließlich unsere Nummer 1. Wir hatten ja gesagt, dass wir darauf zurückkommen würden. Also los, Jung und Schön von François Ozon. Denn wir teilen nicht nur die Faszination des Filmemachers für die Sängerin, sondern uns gefällt auch ganz besonders seine Beharrlichkeit, sie immer wieder zu zitieren, sogar auf einer Party über einem Elektrosong, das Lied Première Rencontre, das die vorsichtige Rekonstruktion der Figur begleitet. Ja, François Zardy über allem, immer und immer wieder. Chez moi. Pas le premier soir.